Hey Oli, ich glaube, wir sind on. Hey, heute zusammen willkommen zurück zum ersten Schweizer Fischer-Podcast. Fischfrucht! Ja Mann, auch von meiner Seite ein herzliches Willkommen. Willkommen zu dieser Spezialfolge, wo wir eigentlich bis vor wenigen Wochen auch nichts davon gewusst haben. Ja, die 14. Episode. Wir sind echt grausam hinein in unserem Zeitplan. Echt? Ja, wir haben es recht schleifen lassen jetzt. Wir haben die letzte Episode haben wir am 27. Juli gedroppt. Also, das stimmt gar nicht, weil das ist ja der gewesen, wo wir noch auf meinem alten Bötli waren. Also eigentlich die letzte Episode, wo wir wirklich auf Spotify geladen haben, war am 13. Juli gewesen. Scheiße. Und jetzt Wir haben ja gesagt, wir machen eine Sommerpause. Ich nehme an, wir sind immer noch besser als alle anderen Podcasts, die ich sonst kenne. Hey, ja. Vor allem Fischer-Podcast. Absolut, absolut. Habe ich auch das Gefühl, ja. Aber schön, sind wir wieder mit dabei nach der Sommerpause. Es wird jetzt wieder regelmäßig, glaube ich, werden Ja. der Episoden kommen. Habe ich auch das Gefühl, ja. Aber wir sind, glaube ich, nachher wieder im Plan. Genau. Hey, und vielleicht vorab für all die sich fragen, ein bisschen, wegen dem Ton oder etwas, wir sind hier in Remote. Der Oli ist bei sich daheim und ich bin im Podcast-Raum unten. Einfach so für all die das Gefühl haben, es tönt ein bisschen komisch. Jetzt wissen Sie den Grund. Genau. Eben, wir zeigen heute eine Spezialfolge auf. Einerseits haben wir gesagt, weil wir einfach sehr viel News und auch bei uns, glaube ich, einiges gelaufen ist. Und das wäre einfach blöd für nächste Woche, wenn wir da 3 Stunden Episode würden aufnehmen. Ja, voll. Also vor allem für mich zum Schneiden wäre es ein bisschen, Ja, wär's ein bisschen lang. genau. Aber der Rest bleibt eigentlich alles mehr oder weniger gleich. Sogar... Hört ihr das Klopfen? Hört ihr das Klopfen? Hört ihr das? Hörst du es nicht, Oli? Schade. Aber du siehst es wenigstens. Nein. Ich sehe es Extra nicht. für den Oli habe ich wieder mal ein richtiges Bier für ihn genommen. So grusig. Feldschlössli, Mann. Wie kann man Feldschlössli trinken? Cheers! Oh. Ja, gönn dir. Hey, du könntest ja mal den Jingle drücken für Rückblick und Ausblick. Du hörst nicht mal den Jingle, aber geil. Stellen wir ihn vor. Hey, Oli, du hast 2 Punkte aufgeschrieben. Ich möchte mich einfach mal bedanken für die Reaktionen auch auf die letzte Episode, auch wenn sie schon vom Juli her ist. Auch dort haben wir sehr viele Kommentare darunter gehabt. Ich glaube, die Leute haben es sehr gefeiert. Unser Köder-Loadout, das wir da gemacht haben, von den Shops und von der Community, ich glaube, das ist sehr gut angekommen. Und für alle Und doch die ein oder andere inspiriert wurde, oder? Ja, ich habe auch das Gefühl, ja. Und für alle die, das hat sogar der Typ von der Zeitung hat das geschrieben, im Bericht. Hast du es gelesen? Ja. Hat sogar geschrieben, dass wir über Köder berichten. Und ich dachte, ja, der wird die letzte Episode wahrscheinlich gelost haben. Ja gut, das haben wir ja irgendwie auch, irgendwo steht das sicher, glaube ich. Hey, ich habe es gemeint, ich glaube bei den Podcast. Episoden steht es, aber irgendwie, ich komme gerade nicht ins App rein, weil es kommt immer irgendetwas, ist da schief gelaufen. Ich muss aber auch sagen, ich bin schon lange nicht drin gewesen. Ich sollte es vielleicht einmal updaten. Hey, dann mache ich doch mal weiter. Ich habe ja 2 Punkte aufgeschrieben. Und zwar schaffen wir jetzt pro Folge die 1000 Hörer und Hörerinnen. Das ist Wäre ein geil, Applaus Mann. wert. Warte mal schnell. Jawohl. Sehr nice, Stark. sehr nice. Ich würde sagen, das Jahresziel ist erreicht. Das Hey, haben wir ja. uns ja auch ein bisschen gesetzt gehabt. Ja, Obwohl wir das nicht gross haben können beeinflussen, aber es war schon das Ziel gewesen, dass wir die 1000 Hörerinnen und Hörer schaffen pro Folge. Das ist ja, nice. voll. Und wenn ich so drüber schaue, über unsere Top 10, sind eigentlich alle bis auf 2 haben über 1000 Wiedergaben. Und das sind vor allem die neueren, also 35, 34, 33, also das heisst 13, 12, 11. Das ist geil. Also ja, vom neuen Jahr sind auch schon dabei. Mega cool. Und die beste Folge ist immer noch unsere erste Folge. Ja gut, das haben wir dazu mal so gehypt und eben, das haben wir schon ein paar Mal gehabt. Viele Leute werden das auch gelost haben, die nichts mit Fischen am Hut haben. Und Absolut. die werden jetzt also, je nachdem nicht mehr so regelmäßig hören. Aber es sind doch 1000 Leute, die da uns einmal zuhören. Das finde ich Ja, ganz ist super, stark. ist mega cool. Ja, absolut, absolut. Ja, ja, und dann haben wir noch einen Kommentar bekommen vom Stefan D. Der Genau, er ist, schreibt, der ist glaube ich, heute reingekommen, hey, gell? der ist heute reingekommen. Ich weiß jetzt aber nicht, es war auf die 3. Episode gewesen. Ich kann mir eigentlich noch zurückschreiben, stimmt. Ja, ich kann es auch nicht zurückgeschrieben.
bis der Podcast raus ist, dann wirst du eine Antwort bekommen. Er hat geschrieben, hey, ihr seid cooler Podcast. Ihr redet von der allgemeinen Folge. Cool wäre, würdet ihr einen Podcast zum Thema Nachwuchs begeistern für ein Hobby machen. Ich habe fast 3 Saison gebraucht, um meinen Sohn schnell zum grossen Fischerfolg zu bringen. Und am 2. ist schon verleidet. Aber sind wir mal ehrlich, der grosse Fischerfolg, den hat man auch nicht schnell. Für etwas tut man sich ja verbessern und man kämpft auf etwas an, oder? Wäre ja langweilig, wenn ich ein Turnier machen würde gerade gewinnen, würde ich das nächste Turnier machen, würde ich wieder gewinnen. Das ist ja irgendwann, hast du ja gar nichts mehr, wo du dich darauf freuen kannst. Und es ist Fischen. Also ich meine, ich habe da dort gemerkt, als ich das Interview gemacht habe für einen Netzwerksfilm. Also ich habe auch ein Zeit gebraucht und viel selber müssen ausprobieren, vieles müssen erkennen, wie du ein Gewässer richtig lesen, wie sind die Fische, die sind ja nicht immer gleich drauf. Das ist alles Sachen, die du musst erlernen. Absolut. Das kannst du jetzt nicht einfach von heute auf morgen gerade so machen. Ich meine, wenn man die grossen Turnierangler anschaut, Ja. die sind ja noch krasser drauf, wie wir Normalverbraucher, oder? Und die haben ja nicht erst gerade gestern angefangen zu fischen und sind schon in einem fetten Turnier rein. Richtig, und gönnen es, natürlich. Aber das Thema Nachwuchs wird sicher im neuen Jahr dann mal ein Thema sein, denke ich. Ich habe auch das Gefühl, ja. Ich glaube, das ist ein immer längeres Thema und zumal wir ja beide auch irgendwo ein Kind haben, wo wir ein bisschen gerne ins Wasser nehmen. Ob es dann nachhaltig ist, das ist noch schwierig zu sagen, finde ich so. Du kannst jemandem deine Begeisterung zeigen fürs Hobby, ob er das gleiche Feuer dann hat, finde ich noch schwierig. Ja, das wird sich ja dann zeigen, ja, das ist so. Ich glaube, zwingen ist einfach sicher das Falsche, aber das muss jeder selber wissen und das ist ja jetzt auch nicht die richtige Episode, um darüber zu diskutieren, komm. Wir haben gesagt, wir wollen sie kurz halten, wir wollen uns wirklich am Wichtigen widmen, darum würde ich sagen, überspringen wir das Vorstellen und gehen direkt in meine Woche, deine Woche. Ich finde es immer geil, wenn ich daran denke, dass der Oli den Jingle nicht hört, aber gleich. Ja, der Jingle habe ich ja ausgesagt, ich habe ihn einfach im Ohr. Ja, gut, das stimmt. Hey, Oli, ich fange gerade an, ich habe weniger als du. Hey, und zwar, ich habe mein altes Boot verkaufen. Geil. Bis los, habe es nicht mehr, nice. Habe mein neues. So, mein neues Boot ist ein Alaska 390S mit einem 20 PS Suzuki-Motor. Ein DF20 AES mit Elektrostarter, mega geil. Ich feiere es mega. Hey. Ich war schon 2-mal draussen mittlerweile. Und das Boot hat ein geiles Mojo. Hat jedes Mal Minimum einen Fisch gebracht. Ich finde das geil, Mann. Ja. Ein Fisch, also so ein 15er Egli oder was? Hey, Fisch ist Fisch. Nein, natürlich hat es grössere gebracht. Es war jetzt mal ein Hecht, selbstverständlich. Es sind aber auch nicht die Bomben, also es war nie 1,20 Meter Hecht oder so. Aber egal, spielt überhaupt keine Rolle. Wichtig ist Fisch auf dem Boot, Fisch im Boot. Und das ist das, was zählt. Einfach rein fürs Mojo. Hey, ist geil, das Boot läuft 38, knapp 39. Mit einem 20 PS. Das ist noch verdammt zügig eigentlich für so ein kleines Scheissbötchen. Ich habe jetzt angefangen, den Umbau zu machen. Das ist einfach so eine Alu-Nussschale, die ich gekauft habe. Habe jetzt mit dem Umbau angefangen. Ich habe die ganze Elektrik habe ich gemacht, die Beleuchtung habe ich gemacht. Dann habe ich es wieder vorführen wegen der Beleuchtung, weil ich habe ja den Eintrag drinnen, der Vorgänger hat kein Licht auf dem Boot, da war der Eintrag drinnen, Fahren bei Nacht und unsichtigem Wetter nicht erlaubt. Habe ich das Licht gemacht, bis vorführen. Und jetzt habe ich mittlerweile auch das Castingdeck mit einem Teppich gemacht und eine wunderbare Klappe vorne dran. Habe es noch ein bisschen aufgepimpt, noch ein bisschen Fächli-Beleuchtung, Lukenheber. Geil, Mann. Geil. Ich habe Freude. Das hast du ja schon bei deinem älteren Boot ja schon gemacht, oder? Das habe ich selber umgebaut. Genau, das habe ich im vorherigen Boot schon gemacht. Was jetzt aber zu sagen gilt, gell, es ist ein Aluboot, es ist ein hochwertiges Boot und somit ist natürlich auch der Umbau hochwertiger. Also ich habe alles mit Aluminium-Unterkonstruktion gemacht, mit L-Profil, mit schönen Rechteckprofil, so dass es wirklich stabil ist, dass das Deck hebt. Habe Lukenheber eingebaut, also wirklich professionelle Lukenheber, weißt du, wo du kannst aufklappen, drehen und wieder zumachen und so, wo die Luke nicht einfach aufkumpelt. Und beim alten Boot habe ich einfach so Schlaufen gemacht. Ist auch okay, ist auch gut, funktioniert natürlich auch, aber mit den Lukenheber, es wirkt einfach ein bisschen, es wirkt mehr so ein bisschen premiummäßig halt, also wirklich sehr, sehr nice.
Auch eine andere Beleuchtung habe ich gemacht. In den Fächlein habe ich jetzt alles weiss. Ich habe 4 LEDs hier statt nur 2. Es gibt ein bisschen mehr Licht. Das habe ich gemerkt beim alten Boot. Mit 2 LEDs, wenn das Fach ein bisschen voll ist, mag es einfach nie zu hin. Jetzt habe ich mir auch noch Utzkisten gekauft. Da die Plastikkiste, die du stapeln kannst. Habe die Sicherheitsausrüstung in einer Kiste und die andere Kiste sind eigentlich alles für Tackle und so. Wo du noch ein Essen kannst rein tun, wo du noch Tacklebox und so kannst rein tun, dass du einfach ein bisschen mehr Platz hast auf dem Deck. Und ich sage dir eins, Oli, du bist ja auch schon auf dem alten Boot gewesen. Das alte Boot war 3,18 Meter gewesen. Und es ist nicht einmal ein Meter Unterschied, aber ey, das merkst du so brutal. Aber ich hätte es nie gedacht. Solange es nicht wackelt wie das alte Boot. Nein, es ist von mega stabil und es kommt wunderschön ins Gleiten. Also es ist wirklich, hey, ich bin mega happy. Ich bin wirklich mega happy ab dem Boot. Bin Stark. entsprechend auch schon auf dem Züsi gewesen, habe 2-mal entschneidert. Ich habe das erste Mal den Arbeitskollegen mitgenommen. Der hat einen Stupser gehabt. Wir sind natürlich gescopen, wir sind relativ spät hier. Einfach so nach dem Arbeiten. Und dann haben wir noch gescoped. Dort hatte ich einen Fisch gehabt. Und das zweite Mal bin ich mit einem gegangen, der noch gar nicht fischen. Das ist der Götti von meinem Sohn. Der hat gesagt, er will unbedingt mitkommen. Habe ich gesagt, also komm, dann gehen wir mal. Und dann sind wir ein bisschen rühren zuerst. Beim Rühren haben wir eigentlich nichts gehabt, da ist es nie dunkelt. Und dann haben wir dann auch wieder mit dem Scope haben wir dann wieder einen Hecht gehabt. Bin ich gespannt. Wenn ihr kann ich mehr Routen mitnehmen aufs Boot, oder? Ja, absolut. Also mehr als 3 Routen brauchst du eigentlich auch nicht. Eine zum Wegelfischen, eine zum Hechtfischen und dann sonst noch irgendeine für ein bisschen Rigs oder so, wenn überhaupt. Oder? Mehr brauchst du nicht. Aber ja, kannst du machen natürlich. Gell, halt auch, es ist ein Boot. Vom Platz her bist du halt gleich noch begrenzt. Es ist nicht wie ein Auto, das du einfach einbiegen und nachher mal rausnehmen, was du willst. Ich habe keine Routenfächli gemacht, bewusst nicht. Genau wegen dem. Nicht, dass du einfach unnötig Scheiße mitnimmst. Sorry. Da merkt man, du bist kein Finesse-Fischer. Ja, ein Finesse-Rig, das kannst du an einer Route fischen. Deine 4 Rigs, die kannst du an einer Route fischen. Also für da musst du 4 verschiedene Routen haben. Ja, faul das Sack. Und ich habe schon gemeint, ich sage faul. Sorry. Nein, das ist einfach smart. Sag mir dem nicht. Das ist nicht cool. Ja, nein, ist halt eine Ansichtssache. Nein, aber es hat Platz, ist gut. Das Castingdeck ist 1,90 lang. Finde ich noch geil. Kann ich auch mal mit der Frau und Kind raus, dann können sie sich sünneln, während ich da schön am Fischen bin. Ja, wunderbar. Kinderschwimmwesten haben wir auch schon gekauft. Ja, wird cool. Ich freue mich. Ja, hey, eben wie schon gesagt, bin ich 2-mal auf dem Züsi am Fischen. Wenn ihr einen Podcast hört, bin ich schon das 3. Mal draussen mit dem Bötli. Ich bin noch mehr fischen. Ich bin auch mit dem Sam noch fischen. Ich bin nicht im Ausland gewesen, aber das habe ich jetzt gefunden, ich schreibe jetzt nicht gerade drauf. Das wäre so ein bisschen meine Woche. Du schaffst es, einmal in der Woche zum Fischen. So in dem Zeitungsartikel steht. Hey, ich gebe mir Mühe. Ich gebe mir Mühe, 1 bis 3 Mal. So im Durchschnitt kommt das schon etwa hin. Weil, gell, wenn ich am Arbeiten bin und dann irgendwo in der Region Zürich bin und dann mal zwischen den Terminen vielleicht eine Stunde Zeit habe und es ist gerade schön Wetter, dann muss ich sagen, ja, hey, come on. Gehst du irgendwie auf Wollishofen oder gehst in Hafenenge und rührst dich ein bisschen aus. Zum Glück, ich habe ihm extra gesagt, also Geld schreibst du dann fischen und nicht fangen. Ja, nein, ich gebe mir Mühe, dass ich es schaffe. Ja, es ist halt immer so ein bisschen unterschiedlich, oder? Wenn ich im Oktober gehe, irgendwie 1,5 Wochen, oder bin ich in Italien, ich bin in Holland und das zieht sich dann auch so ein bisschen auf den Durchschnitt hin. Klar gibt es auch Wochen, wo ich nicht am Wasser bin, das ist natürlich absolut so. Hey, bei mir, eben, ich habe meinen PB gefangen, ich glaube, das ist auch schon ein alter Schuh, ein alter Käse, wie auch immer. Dort mal, wo wir mit Netzwerksfilm die Dream und Make It Real Serie gedreht haben, sind wir draussen mit dem Aschi. Es hat geklappt mit 115 cm Hecht. Ist nice gewesen, ist ein richtig geiler Fight gewesen. Ja, ich hätte nicht gedacht, dass der PB noch fällt, dieses Jahr. Aber hat Spass gemacht. Und dann, wenn die Kamera noch dabei ist, das ist einfach krass. Also das passiert eher selten. Eben, wenn die Kamera dabei ist, dann fange ich meistens nichts. Darum hat es doppelt so viel Spass gemacht, dass es gerade auch noch auf Video war. Oder? Und ich meine, ich komme das Videomaterial über. Ich werde irgendwann auch noch ein Reel daraus machen. Hey, aber Oli, noch zu dem vorher, dass du nicht gedacht hast, dass der PB das Jahr fällt. Die gute Hechtzeit, die kommt ja erst.
Genau, ja. Ja, ja, eben. Und ich meine, es ist Hochsommer gewesen. Ja, ist Aber ist jetzt geil. nicht so gewesen, dass, also der Hecht vorher ist 1,4 gewesen. Also ist jetzt nicht so gewesen, dass ich mega gesagt habe, hey, wow, das ist jetzt der PB, den ich will knacken. Für Ja, mich ist ja ist ja mehr geil, das das ist Ziel, mal geil. noch den, 1,5, 1,4 ja ist, voll, also weißt ja. du, schon einen Meterfisch in der Hand zu haben, finde ich, ist schon, ich finde das immer noch mächtig. Ich habe schon Menge Meterfisch in der Hand gehabt, aber ich finde es immer noch mächtig. Oder? Und Er ist brutal, ja. ja, Also vor der allem wenn der Kopf, den der PB, Fisch hat. genau, und wenn dann noch der PB hast mit 1,15, ist es eh noch eines mächtiger, dann ist es einfach episch, oder? Und das ist halt schon geil. Ja, Also, ja, ja, das ist heftig Petri auf jeden gewesen. Fall. Dann, danke. Hey, dann bin ich ja in Zypern in der Ferien gewesen und ich habe gefunden, hey, komm, ich nehme da noch ein bisschen Route mit, weil man kann dort gut auf Black Bass eigentlich fischen. Hat so vorab ein bisschen geheissen, auch Wolfsbarsch hat es recht viel. Ähm, ja, hat sich dann ein bisschen schwieriger herausgestellt, als ich dort war. Ich habe zweimal einen Nachmittag und einen Abend auf Bass gefischt. Schön als Schneider wieder heimgegangen. Petri? Wo ich dann so mit den, ja, danke. Wo ich dann so mit den lokalen Leuten dort ein bisschen geredet habe, also vor allem so, es hat recht viele Leute, die in unserem Alter auch gefischt haben, haben gesagt, hey, letztes Jahr um die Zeit, da knallt, da hast du herrühren, was hast du wollen. Und das Jahr hätte noch keinen einzigen gehabt. Also es liegt nicht nur an mir. Ich habe auch gedacht, ja fuck, okay, komm, ich kenne ja das Gewässer nicht, viel Zeit habe ich jetzt auch nicht gehabt, um Sachen zu investieren. Du wechselst einfach hin und her und vielleicht hast du Glück oder nicht. Dann bin ich wieder zurückgelaufen zum Auto und habe mir prompt den Wobbler ins Bein reingehauen. Das war mal geil gewesen. Mal. Also so Mein richtig? erster Drill, ja, mein erster Drilling dürfen raus operieren aus dem Oberschenkel. Hast du ein Foto Die Wunde gemacht? sieht man. Nein, in dem Moment hat es mich. Nein! Hey, es ist bei 40 Grad bist du einfach nur noch durch und so ein Teig und denkst so, ich habe gedacht so, fuck, warum habe ich GoPro nicht angestellt, weil es wäre echt witzig gewesen, das wieder, ja. Ich hätte das so Man sieht gern gesehen. Wunder Also bis nicht, heute noch. ich Ja. hätte das so gern gesehen, nicht wegen dir, sondern einfach, ja, keine Ahnung, einfach so. So, Ja, ja, es war eine schmerzhafte Erfahrung, gewesen, aber ich glaube habe ich. gewusst, irgendwann passiert es mir. Mhm. Zum Glück, ich tue mit Wiederhöcken abdrucken, dann ist Ja. es mit Wiederhöcken wäre es noch, glaube noch hässlicher. Ja, ich glaube auch. Ich habe mit dem Sam noch telefoniert heute. Kommt mir jetzt gerade in den Sinn. Und der hat auch, ich glaube, gestern oder am Samstag, hat er sich also ein Drilling, aber mit Widerhaken in die Daumen gehauen. Aber sie haben dann nachher mit der Schnur, also so mit dem Silch, ich bin nicht so bei der Sache gewesen, mit der Silch haben sie, mit Schnur und Silch haben sie dann können irgendwie rausziehen, so abdrücken und rausziehen. Er hat gesagt, hey, sei der fein, Voll, es gibt so, tut nicht mehr weh, macht nichts, ist alles in Ordnung. Also, trotz ja, voll, es Widerhaken. gibt so Technik, habe ich auch mal, glaube ich, auf Insta so ein Reel gesehen, wo das einer gemacht hat. Mhm. Ich bin dann nicht scharf gewesen, allein, um das Reel rauszusuchen. Ja, Ich nein. muss das Teil einfach aus dem Bein aussehen. Verständlich. Ich kann nicht noch ein Videostudio machen, wie das Teil gescheit rauskommt, einfach weg damit. Hey, und dann habe ich gedacht, komm, ich habe immer am Abend Sockels gesehen, die da ein bisschen gefischt haben auf Wolfsbarsch. Und die haben mir auch erzählt, irgendwie, weiß ich nicht, 1,5 Tonnen sind ihnen irgendwie abgehauen. Wo sie haben eigentlich wollen, sie an einem anderen Ort aussetzen. Darum hat es mega viele Wolfsbarsch getestet. Und das ist auch recht geil gewesen, aber ich habe auch 5 Stunden gefischt. Und ey, die sind im Fall bis vor die Füße nachgekommen. Du hast gesehen, ein ganzer Schwarm, wie der am Köder nachschwimmt, aber meinst einer hat gebissen. Gut, das habe ich auch nur einen Abend investiert, vielleicht wäre es am anderen Abend besser gewesen. Aber es ist halt eben, es ist immer eine Sommerferien, bist mit der Family dort, bist ja Ja. nicht hauptsächlich wegen dem Fischen, jetzt schreist dir alle den Grind ab, wenn du da nur am Fischen bist. Ja, ich bin leider ohne Fisch aus Zypern wieder heimgegangen. Hat mich fast nicht angeschissen. Ja, gut. Aber Die was Zeit, willst- die was du willst investiert machen? hast in ein neues Gewässer, meine, easy, oder? Also, Ja, bist ja nicht permanent am gerne Fischen gewesen, weißt Nein, das eben, ja, genau. Es ist ja nur so ein paar Stündchen, du? Ja. wo du investiert hast. Das ist viel zu wenig natürlich, um dich dort irgendwie zu festigen. Hey, dann bin ich zurückgekommen und ich bin so unter Fisch gewesen, habe mir Luki geschrieben mit meinem alten Schulkollegen, komm, wir müssen schnell raus, muss irgendein ein Egli fangen, dann sind wir ein bisschen Topwater auf Egli. Hey, und da ist mir prompt so ein Fetale hineingeschleppt, der kämpft wie ein Groß. Ich habe gedacht, Scheiße, jetzt, wenn dann das 40er-Egli ist, der hat reingeklopft wie so ein grosser Egli. Das war ganz krass. Gewesen. Ja, hat Spass gemacht. Dort haben wir recht viele Egli auf Topwater gefangen. Sommer. Ja. Was war das? Anfang August. Obersee, auch wieder. Obersee, ja. Sie haben ja dort das Bötchen. Ich höre von mega vielen Leuten, die am Zürichsee, also am normalen Zürichsee, Zürichtal, vom Ufer aus fischen, dass aktuell sehr, sehr schwierig und verhalten sind, die Egli.
Das ist, Kann ich mir gut vorstellen, ja. ich weiss nicht wieso, der Kollege hat gesagt, hey, letztes Jahr um diese Zeit, der hatte Egli an Egli gehabt und heuer ist brutal. Und alles vor allem nur so kleine Schwänze, wenn dann so 15, 20 Zentimeter. Und die Spots, die letztes Jahr gelaufen sind, kannst du gerade vergessen. Ja, das Jahr ist halt alles wieder anders. Das Wetter ist anders, die Temperaturen sind anders. Ja, ist mega speziell eigentlich. Aber Ja, auch die, also wo, darum. die schon seit Jahren am Zürichsee fischen. Er fischt ja jetzt auch schon länger am Zürichsee. Und er hat gesagt, hey, die er bis letztes Jahr als Safe Spots hatte, die liefern kaum. Das ist brutal. Hecht dafür Krass. viel. Ja, ich habe nicht das Jahr mehr Egel gefangen wie Hecht. Das Ja. wäre echt cool. So die Flöten sind bei mir das Jahr wie noch ausgeblieben. Ja, ja. Nein, er hat brutal viel Hecht als Beifang, hat er gesagt. Krass. Ja, ja no. Darum Hey, eben, dann habe ich, Hechtfischen, nicht Fischen. Dann habe ich noch am Fischenverein Greifensee noch Freude gemacht. Ich habe mal bei mir daheim nach der Ferien mal alle Köder wieder aussortiert. Ich habe Sachen gehabt, die habe ich noch nie gefischt, noch original verpackt. Einfach mal gekauft. Und dann eine ganze Kartonkiste voll gehabt. Ich habe dir auch noch geschrieben, gehabt, ob du jemanden wüsstest. Nachher ist mir die Idee gekommen, hey, schreib einfach mal am Fischenverein Greifensee. Die haben alles dankend angenommen und werden so Jungfischer, so haben sie gesagt, einmal das verschenken, wenn sie Ja. Ja, finde ich die cool. Jungfischer machen. Ja, mega cool. Du, Und die so Vereine habe haben ich noch Freude, gefunden, gell? ja, mega. Und eben, ich brauche es ja nicht. Also was soll ich sagen, bei mir irgendwo noch rumliegen? Ja, ja. Ich brauche nur Platz bei mir. Ja. Dann bin ich auch noch ans Wasser, ohne Fischen. Ich habe nämlich noch ganz viel Fotoshooting, Produktshooting gemacht für Fish Explorer. Genau. Und ich bin dran, im Ende Oktober geht es für mich nach Holland. Ja. Dort noch ein bisschen dran mit Spots planen, mit Unterkünften planen. Cool. Ja, da kommt noch einiges. Ja. Gehst Sander muss das Jahr noch fallen. du mit wem? Allein. Allein? Also allein mit der Family, ja. Ja, okay. Also nicht allein. Aber Also allein Nein, go fischen. nicht- Allein go fischen. allein go fischen. Also Ja. ja, schon, ich treffe mich so mit dem Marvin oder mit dem Charlie. Ja. Je nachdem kommt noch der Roman von Fish Explorer. Ah, Also, okay, weißt, ja, so, cool. so Ja. vernetzt. Aber, Gut, dann wirst du sicher mit Hauptsächlich Zander schon fangen. allein. Come on. hey, Gib fix, dir ein bisschen Mühe. Das muss. Ich sage dir, ich fische auch gar nicht anders als auf den scheiß Zander. Ja. Die 50 Regeln können mir gestohlen bleiben und die Hecht können mir alle gestohlen bleiben. Es wird nur Zander gefischt. Wo gehst du? Nein, Weißt du die schon? Schmach muss an. Nein, ich weiß es noch nicht Ja. so genau. Okay. Nein, es ist nur so mal grob angedenkt jetzt Mhm. mal. Dann wird es im Oktober Ja. in dem Fall relativ schwierig mit einem Podcast. He? Es ist Ah, gut. schon möglich. Ich glaube, wir haben schon rundum geplant. Ja, wir haben nur Das haben wir am schon 28. Ja, ist gut. Also im ja, ist gut, ist gleich. Müssen wir nachschauen, Ja. Hey, das wär so ein bisschen gewesen, was bei mir gelaufen ist. Ich merke auch jetzt, der September, wo kommt, ich bin glaube nie am Wasser. Nie. Ah, wirklich? Nur am Arbeiten. Ja, nein. voll. Ich arbeite jetzt Okay. von möglichen 4 Wochenenden 2. Ja, dann wird es schwierig. Ich komme nicht das Wasser. Okay. Schon unter Fischen. Hey. Ja, Das gibt es gut. gar nicht. Mal, ich bin am Freitag am Wasser und wir gehen dann Mitte September am Gardasee runter. Dann werde ich dort sicher auch ein Rütli mitnehmen, das ist klar. Und dann werde ich dort ein bisschen Bass und Wels fischen. Bin gespannt. Bin sehr Wels gespannt. wäre auch mal geil. Hey, Wels habe ich ja bei mir schon gut gehabt. Aber ja, mal so ein fetter Wels wäre mal mit dem Marc mitgehen dann. Marc, wenn du den Podcast hörst, Ja. wir müssen unbedingt etwas abmachen. Unbedingt, auch wenn es für nächstes Jahr ist, aber wir müssen etwas abmachen. Jetzt fängt ja gleich schon die Planung fürs nächste Jahr an. Gut. Ja, Ja, gut, dann würde dann- ich sagen, du mal. Nein, sag du. Gut, Komm. also gehen wir Infos aus der Szene. Jo. Ich glaube, wir haben auch ein bisschen vorab gesagt, weil wir nächste Woche einen Gast haben, das können wir ja schon so sagen. Ja. Das behalten wir noch ein bisschen für uns. Werden wir vor allem auch noch ein bisschen uns auf Turnier Genau. fokussieren bei den News, weil es hat ein Turnier gegeben, wo wir ganz sicher darüber reden müssen. Ja. Da, man sieht es. Und das andere, das gestartet ist, YPC Bank. Also, jetzt komme ich nicht ganz raus. Ja gut, ist ja gleich, Ja. kommen wir nachher. Genau. Willst Machen wir nachher. Also, soll ich die News gerade bringen, dann können wir nachher bei dir und dann können wir gerade am Schluss Turnier machen. voll, Also. genau. Hey, Bullseye hat eine neue Routenserie rausgebracht.
Die sogenannte X-Series Jig and Shad, die ist 2,70 Meter lang und 18 bis 64 Gramm. Kilo wäre ich schwer. Kilo, wow. Sie, sie haben die ja angeteasert. Der Fons hat ja etwas gesagt bei uns im Podcast, wenn es mir recht ist. Sie haben sie aber auch geil angeteasert und haben vor allem eine Community mit einbezogen. Und gesagt, hey, was wünscht ihr euch für ein Gewicht, für ein Wurfgewicht bei der Route und was für eine Route in dem Sinne? Eine Jig-Route, eine Swimbait-Route, what else? Und daraus ist dann die Jig and Shad 2,70 Meter, 18 bis 64 Gramm entstanden, so wie ich es im Kopf habe. Dann ist der Forellenbarsch im Baldeckersee gesichtet worden. Und irgendjemand hat mir unten geschrieben, auch Greifensee. Aber das ist ein anderes Thema. Im Baldeckersee ist der Bass gesichtet worden. Irgendjemand hat den ausgesetzt. Es hat dann auch eine wissenschaftliche Studie darüber gegeben, ob der sich dort vermehren kann oder nicht. Oder ob er sich am Vermehren ist. Und was? Ja, das wäre ja spannend, oder? Genau. Hat man einen gesehen oder hat man einen Trupp gesehen? Nein, man hat schon mehrere gesehen. Also sie wären von der Größe vom Trupp wären ready zum Vermehren, aber anscheinend sind noch keine Laichuntergründe gefunden worden. Also es hat dann eine Studie gemacht, ich weiß nicht mehr wer. Irgendjemand hat eine Studie gemacht, gerade eine Masterarbeit oder Bachelorarbeit oder etwas darüber und ist dann zum Schluss gekommen, dass sie sich gar nicht am Vermehren sind. Weil eben die Laichuntergründe gar nicht gefunden worden sind, also keine Leichnester und nichts. Darum sieht das gemäss den Medien, ich tue euch dann den Link noch in die Podcast-Beschreibung für die wollen, nachlesen. Gemäss den Medien sieht es schwarz aus für den Forellenbarsch. Der Schwarzbarsch. Okay. Jawohl. Aber was nicht ist, kann noch werden, oder? Also, Absolut, der absolut. Fisch vermehrt sich auch wie Unkraut. Ja, aber ich glaube, das ist so der Fisch, wo wahrscheinlich jeder Fischer mal gefischt hat. Und ich habe das Gefühl, wenn dann das wirklich publik wird, dass sich der dort vermehrt und dass der dort ist, ich glaube, dann werden so viele Fischer am Baldeckersee fischen. Ja, habe ich das Gefühl. Weiß nicht. Ich auch. Aber der Baldeckersee ist ja ein Naturschutzgebiet eigentlich. Dort hast du nur ein paar vereinzelte Fischspots, wenn es mir recht ist. Und du darfst nicht mit dem Bötli drauf oder nur mit einem Bötli, wo dort ist. Also musst du, glaube ich, irgendwie im Verein sein. Also keine Ahnung, ich weiß auch nicht genau. Ich bin mir dort zu wenig gewöhnt zum Fisch. Das sind ja schon mal menschlich gesehen gute Voraussetzungen, um sich fortpflanzen. Absolut, ja. Absolut. Ja, und da haben wir irgendjemand unten geschrieben, Klammern auch Greifensee, Klammern zu. Ich weiß nicht, vielleicht wird sich die Person noch dazu äußern. Ich habe nämlich gesehen, dass du das geschrieben hast und irgendwie gleichzeitig, ich habe leider die Quellen nicht mehr unten geschrieben, habe ich glaube einen Insta-Post gesehen, wo auch Bässichtungen gemacht hat im Greifensee. Ich weiß, dass es im Pfäffikersee vereinzelte Bässe gibt. Ich habe auch schon einen dran gehabt, aber im Greifensee, das wäre ja noch ganz. Hast du ihn rausgebracht? Hast du ihn gefüttert? Der Bäss? Ja. Nein, ja, das ist so. Also, jetzt sehe ich ihn nicht, aber der war vielleicht 10 Santi gewesen, der Füttergelied. Ich sage immer noch, solange ich das nicht gesehen habe, glaube ich das nicht. So, gut. Aber das ist meine Meinung. Wirklich? Warte, vielleicht habe ich es sogar auf GoPro. Ja, dann vielleicht. Show me. Dann glaube ich es dir. Absolut, absolut. Doch, aber das kannst du mir glauben, das ist fix ein Bass. Ich sage nicht, dass du nicht weißt, was für Fisch du fängst. Überhaupt nicht, gell? Also einfach, dass du da verstehst. Das will ich nicht irgendwie behaupten oder so. Ich glaube, du kennst die Fische auch und das ist alles okay. Ich habe schon ein paar Mal gehört, dass es im Greifensee auch drin hat. Ich sage immer, ja, es ist okay. Wegen dem Einzelnen. Ja. Könnte immer auf Verwechslung sein. Aber eben, ich will da niemanden. Ja, aber mit welchem Fisch willst du den verwechseln? Hallet? Wels. Nein, hör auf. Ich weiß doch nicht, keine Ahnung. Gut. Hey, und dann noch eine traurige Nachricht. Fish Spirit schliesst Ende 2025. Für alle, die es nicht gesehen haben, es ist ein Insta-Post raus, dass der Duo Flagship Store in Wädenswil, Wädi ist der, gell? Dass der per Ende Jahr dort zumacht. Sie werden jetzt das Duo-Geschäft aufgeben, ihre internationalen Beziehungen werden sie weiterhin pflegen, also sie werden dann weiterhin Duo verkaufen im Grosshandel, aber nicht mehr einen Shop haben. Ist schon krass. Jetzt haben wir jedes Jahr sicher 2, 3 Läden gehabt, die zugegangen sind, bei den Podcast machen. Ja, aber gell, ich meine ganz ehrlich, schau mal die Branche an.
Also weißt Ja, du, ja. kommst heutzutage, ich komme immer Werbung über von Temu, wo Duo-Wobbler, wirklich mit Duo angeschrieben, angepriesen werden. Von Temu. Da denke ich jedes Mal, ja, fuck, ey. Das ist schon abartig. Also, ja. Aber da Dann, habe ich nachher auch noch spannende News. Und mal schauen, wie du die findest. dann frage Ich ich habe schon mich mit auch nicht vielen mehr, darüber oder? geredet. Also weißt du, dann ist es Ja, für ja, mich so ein eben, bisschen, ja. Ja, ja. ja, dann, ja. Ja, das wäre es gewesen von meiner Seite her. Der Zeitungsbericht habe ich jetzt nicht erwähnt, ist auch okay. Und da alle unter nico.kurman. Ja, genau, Auf dem richtig. Profil. Genau, ja. Hey, er hat schön geschrieben, muss ich sagen. Er hat sehr schön geschrieben. Hey, Ein bisschen mega, mehr können über Fischverrückt geschrieben, aber ja, gell, wir sind da unten geguckt und dann eben gesagt, ja, ich habe da noch einen Podcast mit einem Kollegen zusammen und der hat auch geschrieben, nebst dem Online-Shop betreibt er auch noch einen Podcast mit seinem Kollegen und Punkt, das war es. Und er hat dann gefunden, ja, come on, ja, also ja, kannst du voll. wenigstens namentlich erwähnen und ja, da hat er dann noch ein paar Sachen dazu geschrieben, ja. Jo. Hey, wenn wir schon bei Shops sind, das ziehe ich mir gerade vor. Hecht und Barsch macht jetzt Versand in die Schweiz Ja, und du hast keine Zollkosten mehr und kannst mit Twin zahlen. genau, richtig. Richtig. Also ist bei mir, ich habe ja auch Dropshipping bei mir und wenn du jetzt du etwas bestellst bei mir, dann geht es von Deutschland direkt zu dir und du hast auch keine Zollkosten und nichts. Und kannst bei mir Ich mit zahle Twint, den, PayPal und Rechnung oder weiss der Teufel wie zahlen. ich zahle den Schweizer Preis oder zahle ich den deutschen Preis? Du zahlst den deutschen Preis umgerechnet in Euro aber. Also in Schweizer Franken. Okay, eben das hat Hecht und Barsch auch und das könnte schon das Geschäft kaputt machen. Nicht? Du schaust, schlussendlich ist halt einfach so, gell, du wartest halt einfach deine 3 Tage, circa 2 bis 4 Tage etwa, bis das Material kommt. So im Durchschnitt sind es etwa 3 Tage, oder? Der Punkt ist der, wenn ich morgen ans Wasser gehe, und wenn ich es heute bestellt habe, morgen geliefert habe. Aus meiner Sicht. Oder ich gehe es allenfalls morgen gerade holen, untertags, dass ich mit dem Abend ans Wasser kann. Online-Shops sind schon immer da gewesen und Online-Shops haben schon immer einen stationären Handel ein bisschen unter Druck gesetzt, was absolut normal ist. Schlussendlich geht ja der Fischer nicht nur für den Köder in den stationären Handel, sondern er geht ja auch in den stationären Handel, um sich beraten zu lassen, um Tipps zu bekommen und um einfach auch ein bisschen den sozialen Punkt auszuleben. Und ich glaube, das ist sehr wichtig und das darf auch nicht vernachlässigt werden. Darum, ja, wenn jetzt Hecht und Barsch noch mit Twint kannst zahlen, mal ganz ehrlich, wer hat Twint und keine Kreditkarte oder kein PayPal-Konto? Also jeder, der irgendwie im Ausland an mich bestellt hat, der hat eins von diesen beiden. Also der hat entweder PayPal oder Kreditkarte. Ich rede nicht mal von dem, ich rede davon, dass wir sagen, nehmen wir irgendeinen Hundskommune Keitech, ist halt in Deutschland schon ein Stutz günstig oder je nachdem auch 2-3 Ja, Stutz natürlich. als da in der Natürlich, Schweiz. natürlich, Also das ist so, ja. dann wär's, also kann ich die meisten verstehen, die sagen, hey, dann warte ich halt auch meine Woche, bis das bei mir ist. Ja, klar, absolut. Und wenn du einen stinknormalen Kitech bei Temu bestellst, dann kostet er nur 50 Rappen. Und wenn es dir 3-4 Wochen wert ist, dann wartest du auch dort 3-4 Wochen. Weißt du, was ich meine? Und ich meine, Temu, ganz ehrlich, es haben alle Angst gehabt und es haben alle den Laden zumachen. Und ja, den Druck haben wir, aber es sind nie so viele Läden zugegangen, wie gesagt haben, sie machen zu. Also der Druck wird auch von Deutschland herkommen, der Druck wird allgemein. Ich meine, wir sind ein hochpreisiges Land, wir sind eine Hochpreisinsel, die Schweiz, wir haben aber auch dementsprechend unseren Lohn. Und da appelliere ich halt einfach an die Vernunft von uns Fischern, dass man irgendwo sagt, hey, jeder, der da noch irgendetwas will oder hat, der hat einfach die Verfügbarkeit und ja, also ich bestelle mein Zeug auch. Ich gehe gerne in den Laden. Ich gehe sehr gerne in den Laden und lasse mich dort ein bisschen beraten und schaue ein bisschen um und schnell vor allem noch ein bisschen. Es sind alles Menschen und jeder kann selber entscheiden, was er will und wie er es will und wann. Das ist schon gut. Wenn wir es so stehen. Dann einfach auch zeittechnisch, denke ich, ich habe doch noch ein paar News, die ich loswerden will. Catch and Clean Day am Lungersee, 27.09. Ihr könnt euch anmelden bis am 13.09. Dani, coole Sache. Mega. Hättest du es ein bisschen vorher abgepriesen, hätten wir vielleicht etwas machen mit Fischverrückt. Habe ich nur so gedacht. Ich weiß nicht, ob der Nico auch dabei gewesen wäre. Aber ich hätte es cool gefunden, wenn man da... ist das vor meiner Ferien. Nein, jetzt ist der 27. Ah ja, der stimmt. 13.09. ist Anmelden, Schluss. Stimmt. Also, wenn ihr das wieder mal vorhabt, vielleicht können wir da irgendetwas Absolut, ja. Absolut. etwas machen. Also fände ich noch Finde ich nice. eine coole Idee.
Ja, voll. Mega coole Idee. Dann hätte ich schon lange können sagen, ist mir ein bisschen untergegangen. Nein, es ist auch noch nicht so lange draußen. Und zwar heisst der Shop von Fish Explorer neu Bait Brigade. Also nicht mehr Fish Explorer, sondern baitbrigade.com. Einfach aus dem Grund heraus, dass Fish Explorer wie alle Marken, Stucki, Toppies, Fishing Ghost einfach eine eigene Marke in dem Ganzen soll sein und nicht der Shopname soll sein. Darum hat man das nochmal geändert. Dann Hecht und Barsch bringt ein neues Format raus. Ist jetzt auch schon ein bisschen ein alter Schinken. Unterdessen weiss man auch schon, wer mit dem Eule mitfischt. Also ich sage zuerst, das heisst Survival of the Fittest. Finde ich cool. Finde ich noch geil. Bin mega gespannt. Weißt du, wo haben sie das? Nein. Vom Song von Eminem. Ich tue noch den Link dann in die Beschreibung rein. Ja, okay. 100 Pro, dass sie es von dort haben. Okay. Bin ich gespannt. Ich kann den Song nicht. Ich glaube, der Wildcard ist ausgelost. Ich weiß es gerade nicht auf dem Schirm. Wildcard ist ausgelost. Und zwar haben sie noch eine Begleitperson gesucht für den Markus Eule. Mal schauen, ob das ChatGPT weiss. Sollte, oder? Leider konnte ich keine Information. Survival of the Fishes heisst, oder? Ja. Bewerbungsfrist war der 17. August. Ja, aber es steht nichts. Okay. Ja, ihr findet es bei Hecht und Barsch sicher auf Instagram. Nico, ich mache mal weiter. Du kannst noch ein bisschen suchen. Ja. Dann der Lorenz Keller ist der erste Teamfischer vom Team Kundelfingerhof. Dann haben wir am 20. September haben wir das Blauschfischen am Silsee, für die Interesse haben. Und Captain Greenfin hat auch noch aufgestockt mit Teamfischen, die Lara und der Jonas. Und ich meinte es zu wissen, dass der Jonas bereits an der One Lure Challenge mitmacht für Captain Greenfin. Ach schon? Hey, ich habe noch geschwind gegoogelt und die Wildcard ist ausgelost und zwar fischt der Adrian mit dem Markus Eule. Welchen Adrian? Ja, keine Ahnung. Auch immer. Ja, einfach ein Adrian. Da sind wir gespannt, wenn das da losgeht. Wäre ich bei dem Turnier, wir haben jetzt nicht mehr so viel Zeit, machen wir es einfach ein bisschen im Schnelldurchlauf. Boatside. Mann, das ist so ein geiles Turnier, Mann. Ich finde das der absolute Wahnsinn. Das ist jetzt das, was ich jetzt nicht abfotografiert habe. Hast du jetzt gerade den Score drauf? Aber ich meinte, Rapala ist immer noch erster. Ich hätte gesagt, vor Schwarzonker. Und dann kommt Boatside. Und dann kommt Nace. Und dann immer noch... Dann kommt Jigger. Und dann kommt Catch with Care. Hätte ich jetzt gesagt. Catch with Care ist immer noch am Schluss. Und die enttäuschen mich mega im Fall. Die enttäuschen mich mega. Ja, du habe ich glaube letztes Mal schon gesagt. Ja klar, logisch ist es immer noch Fischen. Aber es ist immer noch so, dass Catch with Care, eigentlich sind das, oder der Truman finde ich eigentlich einen sehr ambitionierten Hechtangler, Hechtfischer. Also so aus dem Fly vs. Jerk und so, hat es mir gedacht, hat er eigentlich so seine Spots. Ist du auch schon in Schweden gewesen und zumal sie sind ja glaube auf dem gleichen Gewässer gewesen wie Rapala oder so. Oder wie wäre noch? Wüsste ich nicht. Ja stimmt, irgendjemand sind, ja genau. Ich meinte es. Und das hat mich recht erstaunt, dass die eigentlich immer noch so hinten anhinken. Obwohl jetzt haben sie glaube ich irgendwo Zonen gefunden, wo es ein bisschen Fisch gibt. Ich bin jetzt gespannt auf den letzten Teil. Es geht ja noch eine Episode. Es sind ja noch glaube 15 Stunden oder so. Hast du nicht mehr im Kopf? Nein, stimmt nicht. Es sind etwa 10 Stunden, glaube ich. Irgendwie so etwas, keine Ahnung. Ich weiß es auch nicht mehr. Auf jeden Fall, ja. Aber es ist krass, was Rapala abliefert. Hey, wer es noch nicht geschaut hat, unbedingt Boatside. Unbedingt schauen. Gebt euch, ich finde es geil, weil es sind lange Folgen. Finde ich mega cool. Hey, wenn ich etwas würde sagen, für nächstes Jahr anders machen, sagen sie müssen mal vom Ufer fischen. Das fände ich jetzt noch wie das Ganze auch filmerisch ein bisschen interessanter machen. Ich finde es keinem langweilig, wenn man einfach die Leute nur auf dem Boot stehen sieht und den Hecht reinziehen. Ich weiss, was du meinst, ja. Aber schlussendlich finde ich ja, macht eben das genau das Turnier aus. Sie können wählen, wie es fischen und sie können abwechseln. Sie können mal vom Boot, mal vom Ufer, mal vom Boot, mal vom Ufer. Oder permanent Ufer oder permanent Boot. Oder? Und das finde ich macht eben das Turnier auch aus, dass du weißt nicht, wie die Teams fischen. Weil wir wissen ja auch noch nicht in der letzten Episode, ob Rapala tatsächlich auf dem Boot bleibt. Ich glaube es zwar schon, okay. Auch Schwarzonker wahrscheinlich, aber bei denen können sie mir zwar immer noch vorstellen. Bei denen können sie mir immer noch vorstellen, dass die... Aber gönnt. Ja, könnte ich mir immer noch vorstellen. Aber
Okay, ja. Ja, we will see. Sind wir gespannt, wie es weitergeht. Voll. Und ich bin auch mega gespannt, was Schwarzonker in der letzten Episode zum Mittag kochen. Ich habe gewusst, dass du das sagst, was gewusst. Ich finde das so geil. Ich finde das so geil, wie der jetzt sein Brettchen für ihn nimmt, ein bisschen Zeug schnitzelt, ein bisschen Rentierfleisch und dann so einen Fajita macht mit Rentierfleisch. Ich finde das hure geil, Mann. Mega. Ja, sowieso. Abartig. Abartig. Und Aber du alles bist drin. eh nicht so der Esser, wenn du am Fischen bist. Du hast viel zu wenig Zeit für das. Ja, natürlich, das schon. Ich nehme die Zeit auch nicht gern, aber ich finde das gleich geil. Ich glaube, bei ihm würde ich gleich... Ich wäre halt der weiterfischt. Ich wäre der Dann weiterfischt. geh Und mal wenn es bitte. dann Essen gibt, dann würde ich dann essen. Dann geh mal mit dem Gesi fischen. Der verwöhnt dich auch kulinarisch. Und das ist Leider top, hat es mit dann dem kannst du gut Termin eben weiterbilden. noch nie geklappt. Ja gut, dann YPC Bank gestartet. Ja, Noch nicht jetzt so doch auch lange schon. her. Aber es ist doch mal, es ist in der Sommerpause, glaube ich, hat es gestartet. Ja, ich gell? meinte es, ja. Jetzt kommt dann doch schon Gruppe D. Jetzt startet dann, Ja, wenn ihr die Folge hört, startet auch die zweite Schweizerin, oder? Meinte ich. korrekt. Ich meinte es. Und Hey, komm, dann fangen wir doch mit Gruppe A doch mal schnell an, oder? Hammergruppe. wer war denn alles dabei gewesen? Das ist so lange. Also, wir haben den Daniel Weyers Oh ja. von Nace. Ja. Dann haben wir den Ino Taminga für Lure Drop. Ich meinte, sie haben im Hecht und Barsch Podcast gesagt, dass er einfach eingesprungen ist, weil jemand abgesagt hat. Ja, weil der von Relax, der Daniel Wozlewski oder wie der heißt, keine Ahnung, der hat, aus irgendeinem Grund ist der nicht dabei, aber warum, weiß ich eben nicht. Warum, Okay. weiß ich eben nicht. Ich glaube, der hat irgendwie eine Scheiße gebaut. Der ist ja schon bei Fly vs. Jerk, hat ihn ja die Polizei schon zweimal gestoppt, weil er irgendwie jetzt schnell gefahren ist dort mit dem Boot und ich glaube, der hat noch anderen Dreck am Stecken. Aber ich weiß es nicht, keine Ahnung, das ist einfach meine Vermutung. Stopp schnell, sorry, das ist Gruppe B, die ich jetzt vorlese, gar nicht Gruppe A. Ah, okay. Entschuldigung, mein Fehler. Ich lese es auch von oben. Also der Daniel ist Erster, der Ino ist Zweiter und der Frédéric Julien für mich fischt für eine andere Marke wieder. Stimmt, Ist Dritter. der fischt für die Roboterköder, da, die Clickbaits, oder wie heissen die? Genau, ja, irgend sowas, ja. Hast du die schon mal, ich habe das mal gelesen bei Angling International und habe gedacht, wo dann der an den Start kam, dort habe ich gedacht, hey, wenn das wirklich so ein Ding ist, dann muss der liefern wie nichts. Er ist jetzt an dritter Stelle in der Halftime. Was haltest du von diesen Ködern? Ich habe es, glaube ich, interessanter gefunden, als er darüber geredet hat, als das nachher geliefert hat. Schon, gell? Ich im Fall auch. Ich auch. Die Theorie tönt mega spannend, dass die Ja. das Geräusch liefern, dass der Raubfisch beißt. Ob das wirklich so funktioniert, weiß es nicht. Ist ja schwierig zu Immer noch sagen. im Verlauf vom Turnier, oder? Ja, voll. Aber der Daniel hat recht abgeliefert. Der hat noch fette Zander gefangen. Jawohl. Dann haben wir unseren Schweizer, den Markus von euch, an vierter Stelle. Patrick Marable, Johannes Gasser und der René Meyer für Ganki. Stimmt, Ähm, am Gasser ist es auch nicht gelaufen. Am Johannes läuft es gar nicht. Er Ja. hat einen 75er Hecht und einen 68er Hecht. Ja. Das ist eigentlich nicht so stark. Ich hoffe, der Fonso kommt noch. Sehen wir dann. Ich hoffe, der liefert noch. Aber ist ja nicht schlecht gelaufen mit den Egli-Fisch. Ja, ja. Also das ist schon mal Ja. ein wichtiger Fisch. Und machen wir Hammergruppe, Gruppe A. Birgit Domeyer. Oh, der Birger, genau. Dann haben wir den David van Menen für Shimano. Der Roman Chakuzzo für Fish Explorer. Ton van Ham. Sami Muhib. Tim Kunst für... Keine Ahnung, welche Telewalk. Marke das ist. Ich kann das Logo nicht... Nein, Frapp. Ah, Frapp Citrix, ja. Und der Markus Eule. Also da ist schon mal, die ersten drei haben schon über 400 Punkte. Ja, das ist also das ist abartig. ganz krass. Das Abartig. ist eine ganz krasse Gruppe, auch von den Teilnehmern her. Der Der Jacuzzi hat geil- das Rennen macht. Der hat geil gefischt mit dem Dropshot unter der Brücke dort. Der hat ein paar fette Zander gehabt. Der hat irgendwie so 70er Zander, glaube ich, oder? Skeletonius Blue Limey. Ja, am Dropshot. Recht geil. Ja. Finde ich recht cool. Brutal. Ja. Das ist mir noch geblieben. Dann kommen wir zur Gruppe C. Das ist die Da aktuelle. haben wir die aktuelle momentan. Da haben wir den Anton Holzzeitner. Holzleitner. Genau. Enrico Di Ventura, Veit Wilde, Kevin Imhof für LMAB, Ja. Fabio Frenzel
für Berkeley. Schade, haben wir da den Simon nicht dabei. Der Cesar Valderes Ja. und der Sven Patzdak, wie man sagt. Der Fabian, der finde ich mega ein angenehmer Typ. Für Ja, Berkeley. das habe ich gewusst, dass du den angenehm findest. Ich finde den so, den spule ich immer. Wirklich? Nein, ich finde das so deutsche Art, die mag ich nicht. Die Okay, so, okay. Mal, ich finde, kommt nicht klar mit der dem. ist mega ruhig und so, also ruhig und gefasst, weißt, und sagt, ja, es ist halt scheiße gelaufen und ich gebe. Dann kommt mir so ein bisschen vor wie der Push, wie der Jan Push. Habe ich das Eben, Gefühl. ja. Wenn ich das so höre, dann, ja. Ja, man kommt nur zu kotzen. Hey, nein, aber das Jahr YPC Bank eher auch schwierig zum Fischen. Ich habe auch das Gefühl, ja. Ich habe auch das Gefühl, so, was du so ein bisschen hörst und mitbekommst, so ist es schon eher schwierig, ja. Absolut. Wir halten euch natürlich auf dem Laufenden. Wir tun ein bisschen abkürzen, weil wir gesagt haben, wir wollen es im Rahmen behalten. Jetzt sind wir gleich schon bei 48 Minuten. Hey, eins kommen wir nicht dran vorbei und ich weiß nicht, ob wir das schon gesagt haben. Zu Zuki Fishing Games. Warte mal schön. Wer hat gewonnen? Hobbys! Geil. Sehr geil. Ja. Gratuliere, Robin, Absolut. Team. Robin und Gut gefischt. Fissen der Türk. Weiß nicht, wie er heißt. Sonst. Ensar. Ensar, Oder sie, genau, der Ensar, genau, danke. Nein, hure geil. Ich habe es auch mega geil gefunden, wie der Marvin am Anfang die ersten paar Episoden ein Fondue gemacht hat, nachdem noch der Sidi dabei war, steht mega nice, geile Unterstützung und mega cool, also wirklich. Soviel ich weiß, hat der Marvin in jeder Episode gekocht, man hat es einfach den letzten nicht mehr gesehen. Der Marvin hat in Das ist jeder immer Episode gekocht. gekocht, ja, habe ich auch gemeint. Und bei der letzten war dann der Sidi noch Unterstützung gewesen. Siehst du, auf einem Video siehst du es. Mal sieht man es Ja. so ganz knapp. Sieht man's, Ja, ja. Geil finde ich auch, dass der Robin auch noch einen Zander gefangen hat. Mhm. Also, dass man es nicht nur sozusagen am Lokalmatador überlassen hat, Ja, und sagt, voll. weil der dabei war, hast du gewonnen, sondern hey, nein, auch der Robin hat richtig Ja. gut geliefert. Nein, ist cool, Also- ist cool, super. Mega stark, gratuliere Ja. nochmal Toppis. Ich habe gehört, es gibt noch ein geiles Gewinnspiel von Toppis einmal beim Podcast. Sehr gut. Bin ja gespannt, was du gehört hast. Ja, wir haben auch noch ein weiteres geiles das- Gewinnspiel. Aber da können wir jetzt noch nichts dazu sagen. Ja. Kommt dann, Liebe Leute, wir, ja, genau, Wir- Zeit wird wir wollen knapp, ein bisschen- Zeit wir wird wollen- knapp, darum genau, können wir wir- nicht weiter Zeit darüber wird diskutieren. wir kürzen ein bisschen ab, wie wir auch gesagt haben, auch für Genau. uns eine kurze Episode. Aber Genau. ihr habt gesehen, es sind ganz viele Sachen wieder passiert. Darum haben wir eine extra Folge eingeschoben, weil wir nächste Richtig. Woche einen Gast haben. Und wenn ein Gast da ist, darf natürlich der Gast zelebrieren da bei uns im Podcast. Genau, und dann wird es sehr wahrscheinlich auch wieder ein bisschen länger. Ja, wenn ihr jetzt die Episode hört, hey, keine Angst, ihr müsst nicht mehr so lange warten. Übrigens habe ich vorhin relativ viele Rückmeldungen bekommen, von wegen, hey, wir machen endlich wieder mal eine Episode, auch privat. Die Leute können kaum einschlafen, hat es geheißen, weil sie uns nicht hören. nein. Danke an dieser Stelle, mega cool. Wenn ihr die Episode hört, keine Angst, ihr müsst nicht zu lange warten. Am 14. September kommt dann die nächste Episode raus. Also Dann, in einer Woche. Genau. In einer Woche eigentlich. genau richtig, und dann mit unserem Gast. Perfekt. Ja, Ja. aber ich muss auch sagen, Nico, hast du ein bisschen vermisst zum da quatschen. Also macht mir nach wie vor mega Spaß, Absolut. das zu machen. Absolut. Vor allem, absolut. hey, wenn Nachfragen so da ist, das ist brutal. Was für mich Und strange nicht- ist, ja, sorry. Nein, sag nur schon dies. Für mich ist es ein bisschen strange, dass du nicht da vis-à-vis von mir hockst. Ich hätte fast während, Stimmt, ja. während der Aufnahme den Laptop auf deinen Stuhl gelegt, einfach, dass ich so überall schauen kann. Aber habe gefunden, nein, das kannst du jetzt nicht machen. Aber etwas lassen wir nicht weg, Nico, ich habe mich vorbereitet und das ist es entweder oder. Wow. Und ich habe den Impuls verschlafen mit den Jingles. Geil. Du hast die Hast du Vorbereitung, nicht Oli, stark. Hätte ich jetzt nicht Ja, gedacht. gell? Hätte ich jetzt nicht gedacht, ja. Aber ich bin heute noch ein bisschen gemein. Ich muss ein bisschen auf dem rumreiten. Du reitest auch gerne auf meinem Zander rum. Ich Gib mir. reite gerne auf deinen Forellen rum. Ah ja, gut, easy. Lieber einen ganzen Tag ohne Biss und auf den Hecht warten oder in 10 Stunden, oder nein, einfach ja, in dieser Stunde 10 Forellen fangen. Hey, ich glaube im Fall, ich weiss ja nicht, dass der Hecht nicht beißt. Das weiss ich ja nicht. Ich weiss aber, es ist Hecht drin, sonst würde ich nicht Hecht fischen. Darum, ich glaube, ich würde auf den Hecht rühren. Ich glaube, ich würde wirklich auf den Hecht rühren. Ausser, bis ich wahrscheinlich dann die erste Forelle würde sehen, dann würde ich auch umsatteln.
Wahrscheinlich wird es dann gleich darauf rauslaufen, wenn Forelle läuft. Ja, in einem Tag 10 Forellen. Die nächste Frage ist es ein bisschen ähnlich. Du weißt, dass die Hechte an diesem Tag nicht werden beißen. Du gehst gleich raus, du fängst aber kein Hecht. Oder du gehst als Forellenpuff und bist nach 5 Minuten fertig. Nein, A. Ich will Hecht fischen. Obwohl du weißt, dass sie nicht beißen. Ja, wissen. Ich glaube, da würde ich einfach die letzte bisschen Motivation nehmen und mir gut einreden und sagen, irgend so ein Vertrümmelter ist immer rum. Und dann würde ich Hecht schmeißen. Okay. Ja. Liebe Wischverrückt-Community, jetzt müsst ihr ganz gut zuhören. Das ist die wichtigste Frage seit 2 Jahren, die wir am Nico schon immer haben stellen. Nie mehr können auf... Nein. Falsch. Nie mehr können auf den Hecht fischen oder zugeben, dass vor allem ein Raubfisch ist. Zugeben, dass vor allem ein Raubfisch ist? Ja, definitiv. Hey, Applaus! Definitiv. Ja, da haben wir einen das ist aber eine böse Frage. Das ist wirklich eine böse Frage. Ja, ich hab's gewusst. Ja, aber... der habe ich auch, muss ich ehrlich sagen, lang studiert. All in for Pike. Also wirklich... Ja. Hey, Oli, danke vielmals. Nico. Merci. Danke dir, hast dich wirklich gut vorbereitet. Vor allem mit der letzten Frage. Ja, die habe ich auch lange gehabt. Ja, das glaube ich. Ja, dann wären wir am Ende. Es ist wirklich komisch, so über Video. Mega. Ich glaube, Mega. das machen wir nicht oft. Das ist wirklich nur notgedrungen. Ja, absolut. Absolut. Es ist wirklich komisch, über die Distanz Podcast aufnehmen. Aber hey, schön, haben wir wieder eingeschaltet. Danke vielmals. Und dann würde ich sagen, hören wir uns in einer Woche wieder. Ja, wir sind draußen für heute. Ciao zusammen. Yeah. Erste Podcast in der Schweiz übers Fischen ist draussen. Eben schon Glas ins Bier rufen. Fisch verrückt, treffen sie den Buff oder werfen im Wasser. Die nächste Folge vom Forellenkönig und ein Bär sind im Kasten. Tight Lines, Baby!